Aaaaah! White Titty! Weihnachten, das Fest der Harmonie. Das Fest, an dem wir uns alle wiederfinden. Das Fest der Liebe. Ich hätt von Laden zu Laden. Kein Plan, was soll ich hier kaufen? Vielleicht nen neuen Akkubohrer? Den könntest du nie gebrauchen. Parfüm ist ausgelutscht. Vielleicht ne Creme fürs Gesicht? Am liebsten was selbst gemacht ist. Kann ich aber nicht. Moment, mir ist da grad was eingefallen. Ich hatte mal so mehr Idee. Das wird dir gefallen. Love Christmas, I get you my heart. Dieses Jahr gibt's nen Revierhaus für deine Damenbar. An Weihnachten geht's nicht ums Konsumieren. Er war im Angebot. Es geht nicht um Stress, nicht ums Disco-Cheers. Weet mich nicht! An Weihnachten geht es nicht nur um dich. Heul doch! Schon vergessen, rückst mein Geburtstag. Also feier bitte einfach. Nicht, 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 nicht. Sorry, Jesus, du bist wohl nicht ganz so up to date. Diese Episodebescherung, das ist doch alles so fake. Ich wäre jetzt gern born auf ner Hütte, ist klar. Doch das Weihnachtsfest ist für die Familie da. Leise ritzelt der Schnee. Nichts. Stattdessen gibt's von Mutti ein tolles Weihnachtsgedicht. Und dann wird's schief gesungen. Oma, tu, das wär's gelungen. Und die Kids gucken, rückst das wie super. Toll! An Weihnachten geht's nicht ums Konsumieren. Ich wollte ein iPad. Es geht nicht zum Stress, nicht ums Diskutieren. Aber du machst doch Bücher. An Weihnachten geht es nicht nur um dich. Heul doch direkt. Schon vergessen, rückst mein Geburtstag. Also feier bitte einfach. Nicht, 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 nicht. Oh, oh, oh! Entschuldig, mein Bitte dürfte ich auch was sagen? Ich heiße Santa Claus und ich schmeiße den Laden. Ich war den heißesten Schlitten, ich hab noch was auf den Rippen. Und meine Elfen geschnitten haben in den spitzesten Ohren. Früher hab ich einfach jedem meine Puppe geschnitten. Heute werde ich beim Liefer mit dem Schlitten geblitzt. Und alle hören, DJ Ötzi. Schmerz locker. Ohne Milch abgeht, es gibt Mandarine und Socke. DJ Ötzi? Wirklich? Es ist die größte Scheiße, die's gibt. Hört doch lieber Mozart. Ich mag Pitcher Exi. Aber du magst auch Wolfgang Petry und du hast mir ne Pokkinen-Karte geklaut. Ja, natürlich. Du lügst hier rum. Hört bitte so viel Spaß. Am Weihnachten geht es um Harmonie. Ich brühe euch um. Es geht um Liebe und Dämmen. Das ist nicht mein Song. Am Weihnachten geht's eigentlich nur um Leben. Rapp, rapp, rapp. Ich hab vergessen nur, dass mein Geburtstag. Happy birthday to me. Wir hoffen, der Song bringt euch gut durch die Weihnachtszeit. Hofft euch den Song auf iTunes und Amazon und bringt White Titty in die Charts. Vor DJ Ötzi. Links in der Beschreibung. Ja, ein riesen Dankeschön an alle YouTuber, die mitgemacht haben. Ein riesen Dankeschön auch an unser gigantisches Team hinter der Kamera. Und ein riesen Dankeschön auch an euch für einfach alles, was dieses Jahr passiert ist. Genug geschleimt. Was nervt euch an Weihnachten? Schreibt's in die Kommentare. Weiter geht's dann entweder mit GTA im echten Leben oder ihr checkt unsere letzte Single aus. Was ist der letzte Sommer? Jo, weht wie immer weise, bringt White Titty ein weiteres Mal in die Charts. Und bis zum nächsten Freitittittag.